Hey, schöne Festtage! Jetzt tue ich euch auch noch was belästigen. Und zwar stehen die Gewinner vom Gewinnspiel von den TubeCon-Tickets fest. Und zwar hat gewonnen nach dem Intro. Gewinner vom TubeCon-Tickets Giveaway stehen fest. Die Gewinner sind bereits kontaktiert worden und haben ihre Codes bekommen. Gewonnen hat zum einen der Juriox TV und der Drasuke. Sie beide haben ihre Tickets bereits bekommen und werden an der TubeCon mit dabei sein. Ich freue mich schon mega, euch zu sehen an der TubeCon. Wir treffen uns bestimmt mal. Wenn wir gerade schon von der TubeCon reden, für alle die, die mich treffen wollen an der TubeCon, es ist wichtig zu wissen, ich werde kein Meet and Greet haben. Das heisst, wenn ihr mich treffen wollt, unbedingt an der TubeCon, dann müsst ihr zwingend in meinen Workshop kommen, weil am 6 Uhr am Abend im Workshop-Raum 1 stattfindet. Und ansonsten bin ich einfach immer ein bisschen überall, weil ich habe keine Zeit für ein Meet and Greet, weil ich muss ja das offizielle Aftermovie machen. Das heisst, ich muss überall rumsäckeln, muss Fotos machen oder primär Videos und einfach nicht die Möglichkeit, um noch 2 Stunden im Meet and Greet hängen und Hallo sagen. Nein, stattdessen bin ich dann bei anderen Meet and Greets und filme, wie anderen Creator anderen Fans Hallo sagen. Wenn du also mich unbedingt treffen willst, wie gesagt, im Workshop Raum 1 am Abend um 6 Uhr oder du folgst mir auf Twitter, weil dort werde ich immer wieder sagen, wo ich denn sein werde. Das heisst, mir noch schnell auf Twitter folgen und dann, falls du das noch nicht hast, Tickets für TubeCon kaufen, dann sehen wir uns nämlich am 29. Dezember im Hallenstadion in Zürich an der TubeCon. Und bis dahin sage ich jetzt viel Spaß beim Geschenk auspacken und wir sehen uns am 29. im Hallenstadion. Tschüss!